Und darum gehen wir direkt rein in der hungrige Hugo, rein in die Olga. Gar keinen Fall Mitglied werden, nur Abzocke, Digga. Agatha, machst du mir bitte zwei Spiegelei und einen Orangensaft? Ja. Okay, danke. Oha. Nee, hab ich nicht. Oh, tamam. Alter, was bin ich denn schnell? Dabadidabadam, dabadidala. Was machst du denn? Sorry, Digga, ist auch so sehr. Ich gehe mit Astro auf Toilette, Digga. Ich war so lange am Pressen, meine Beine waren so eingeschlafen. Ich bin aufgestanden und wahrscheinlich bei fast jedem von euch ist die Toilette direkt neben der Wanne. Digga, ich bin in die Wanne reingeflogen. Was? Cam Oh. Cam von Wish. Cam von deiner Mutter habe ich geschenkt bekommen. Anlage. Also weiß-goldene Daydates oder generell Daytonas oder Uhren in Weißgold von der Marke Rolex sind jetzt nicht so beliebt. Welcher Jahrgang bist du? 97, du? 94. Du? 97. Es hat sich, obwohl ich LWK nie getroffen habe, irgendwie habe ich mit ihnen trotzdem eine stabile, freundschaftliche, starke Bindung. Weißt du, bei ihnen ist so, das sind so andere Vibes. Ich habe manchmal auch richtig deepe Talks mit ihnen und so. Und ich wette sogar, dass eine Mimi und Karina mehr Kontakt zueinander haben, Safe, ich sag safe. als ich zu einem ApoRed. Wo sind wir denn bitte befreundet? Alter, ApoRed. ApoRed. Der Sieg ist so ein Doppelmoral-Typ, der lügt den ganzen Tag, der Sieg. Jetzt. Ai, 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 ah! Ai, ai, ai. Er hat so einen Schlag und hat so seine Hand geschafft. Er hat es bei keinem geschafft. Er hält die einfach auf, als würde er Geld empfangen. Schöne Mädchen-WG-Momente. Was ist denn das? Hier sind die Eier. Bruder Kylo hat heute Geld. Wir könnten uns jetzt irgendeine Army ausdenken. Welche wollen wir nehmen? Die Erdwurst Army. Double Peace. Hier ist wieder Tanzverbot. Gegen 20 Uhr startet er seinen Kreuzzug gegen die Blitzer. Erst eins, dann zwei, dann drei, bis in ganz Gernsheim kein Blitzer mehr steht. Das mutmaßliche Tatwerkzeug, ein Traktor ähnlich wie dieser hier mit maximal 6 km/h. Damit fährt der Täter die massiven Säulen an, Hä? Bis sie abbrechen oder komplett umfallen. Okay, warte mal, warte mal. Pokémon ist zu beliebt. Wir müssen zu den Scheißsachen gehen. Woman. Ich distanziere mich davon. Auf deinen Arsch, meine Eier getroffen. Sinans Eier. Als ob deine Eier in deinem Bauch sind, Digga. Soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Pablo Escobar Gaviria. Nicht, dass ich dir jetzt einen Antrag machen würde, aber willst du mich irgendwann heiraten? Und ich sag euch ganz ehrlich, wenn wir mehrere Jahre zusammen sind, könnte ich mir schon vorstellen, dass sie die Frau meiner Kinder wird. Wieso ist das Alabama? Bin ich zu blöd gewesen für das, oder was? Die Frau meiner Kinder, hä? Das ist unangenehm, sie sind ja Bei alle der Party nüchtern. wäre ich auch gern dabei gewesen. Also Mein nein, Gott. jetzt, also wenn ich so alt gewesen wäre wie die, wenn ich so alt Ja, du gewesen bist wäre wie 28. Die besten Fasching-Kostüme. Saudi-Prinz. Alter, was macht er sich? Anele in den Chat. Die Frau meiner Kinder? Es ist da falsch. Mutter der Kinder. Oh, ja. Hey. Hey. Ich gehe in die Uni. Und dort lernen wir das nicht. Kein Scherz, Kevin war an unserer Schule der größte Boy. Ich stehe bis heute noch auf dich. Weißt du noch, als du es mir auf der Klassenfahrt gemacht hast? Dieses Gefühl der Befriedigung werde ich nie vergessen, Kevin. Er sieht Thomas aus der ehemaligen Vierer. So eine gute Dono, Digga. Bro. The thing goes grrrr. Skibidi kick. And the poop poop grrrr. Man auch wirklich zum nächsten Video kommt. Geht das gar nicht? Nein, wenn man nächstes Video drückt. Selbstverteidigung ist als nächstes. Hello, my friend. Molle, the Timex hier. Meiner ist mal Gebo. Ja, die ist richtig schlecht, Mann. Schmutz, Schmutz. Das ist richtig schlecht. Richtig mies. Das schlechteste Pokémon überhaupt. Schlecht! Mies! Ja, so, Mann, das macht keinen Spaß mit dem. So, oh, ui, mashallah. Mensch, guck mal hier. Beauty, die finde ich auch geil, Digga. Die ist 9. Oh, Mann! Mashallah, Bea. Ja. Sag mir bitte, dass die älter ist als 9. Sie ist 11. Kann ich das nicht mit der Schere einfach oben aufschneiden? Ei, ei, ei. Wenn du an die Karten kommst, ist kritisch. Nein, komm ich nicht, Du Digga. schneidest aber richtig eng an den Karten dran. Oh mein Gott. Die Karten dürfen nicht runterfallen oder knicken. Oh mein Gott. Ey. Was ist das denn? Du kennst dich besser aus wie ich hier. Was ist das denn hier Schönes? Ach, warte, jetzt Erklär kommt dir ja das auch noch doch mein mal. Ton. Jetzt ja. Ja, aber ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob ihr das schon gesehen habt oder so, aber Knossi und seine Show, Schmutz. Wie alt bist du? 10. 10? Ah, das ist ein neuer Rekord. Kein Rekord? Das ist ein neuer Rekord. 16. Wie bitte? 16 Kills. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Womit redest du mit mir? Redest du über einen USB-Stick? Pro Woche 6K, Monat 24. Hä? Hälfte Einkommensteuer. Im Monat 12K. Smartsteuer. Sehr gut. Und kriegst das Gewicht Ja, Digga, nein, ich komme nicht, ja, nee. drauf, kannst du selber draufgeben, nicht, dass ich da irgendwas an der Pflaume zerquetsch. Und kurz Ja, gut, nochmal. Jede schlechte Phase, die du hast in deinem Leben, ist augenscheinlich erstmal schlecht. Das ist eine schlechte Phase. Boah, alter Schwede, sieht die geil aus, die da jetzt herläuft. Guck mal jetzt, die jetzt vorbeirennt gleich. Morning. Morning. Nope. Die hören mich alle nicht. Das ist der Keller. Der wird auch, da gibt Geier, so ein Geier, Mann, der sieht. auch noch eine Expedition in den Keller hinein. Haben wir ja schon gesehen, wie der ungefähr aussieht. Die Bar, ey, diese Bar. 2 seconds later. Justin. Hast du je gesnitcht? Nope. Bist du deine B? Ja. Bist du broke? Nope. Lickst du D? Ja. Willst du 20.000 Euro von mir für dieses Spiel haben? Ja. 18 ist okay? Mach mit 19 und gut. Okay. Das ist ein Legende, der Typ. Legende-Stream gsi sowieso. Aber nices Video, wie immer. Hugo. Wie immer, Digga. One is the loneliest number that you